Novo Ceram präsentiert Tiber, eine von Travertin inspirierte Fliesenkollektion, die Novo Ceram, ein französischer Keramikhersteller seit 1863, für Böden und Wände im Innen- und Außenbereich herstellt. Inspiriert vom Travertin, einem der von den alten Römern am häufigsten verwendeten Steine, reproduziert Tiber originalgetreu die verschiedenen Beigetöne und die Rauheit des Travertins. Die Kollektion ist in 9 mm Stärke in den Formaten 60x60, 30x60, 10x60, 20x20 als Mosaik und in zwei modularen Kompositionen für die Installation in römischer Verband erhältlich. Eine Version für den Außenbereich in 20 mm ist ebenfalls in den Größen 60x60, 60x90 sowie in römischer Verband erhältlich. Die Kollektion kommt in zwei Farben. Tiber Natural respektiert die gesamte chromatische Vielfalt des Natursteins. Tiber Light ist eine Auswahl der hellsten Töne. Um mehr über Tiber zu erfahren und alle Sammlungen von Novo Ceram wiederzuentdecken, besuchen Sie bitte novoceram.de.